Bonjour zusammen. Sirit Herterich verbringt aber viel Zeit in Fengene. Wir empfangen mit ihrer Jacqueline Riedinger-Balzer bei Frach oder Fresh. Zeit ist genau das, was im Moment fehlen kann im Böi. Die Chantier drehen auf Hochtouren wegen des Confinement. Wir sind, wie es aussieht, auf 2 Baustellen. Monatelang hat das Restaurant au Coq Blanc keine Kunden empfangen. Trotzdem aber ist in dieser Strassburger Wirtschaft etwas los gewesen. Das Gericht drüssen zeigt, da hat es eine richtige Erfrischungskur gegeben. Tabletten, wenn wir die Leute drin sind, müssen wir schauen, dass sie nicht streifen. Und wenn sie nicht streifen, dann kann man, wenn sie streifen, abhobeln und nachholen. Das Klient müsste dann und wann sein, dass ein bisschen etwas gemacht wird, ein bisschen frisch gemacht wird und proper. Es ist viel Toitur gesehen, Dachgandel, Malerei. Da sind wir gerecht für die Klient wieder zu empfangen. Wir hoffen, dass sie wieder kommen. Die Kunden wollen auch Neuigkeit und das weiss der Lucien Enesser, der das Restaurant in den 90er Jahren aufgemacht hat. Vor ein paar Jahren hat er die Leitung seinem Sohn überlassen und der hat um 50.000 € in die Umänderungen investiert, unter anderem für die Belichtung mit LED installieren zu lassen. Die ganze Möbel haben changiert und der Plafond ist gestrichen worden. Und jetzt mit den neuen LED kann man viel mehr machen. Man kann es ganz variieren, für mehr Licht oder weniger Licht, wenn Sonne draußen ist oder nicht. Und es ist leichter. Für uns ist wichtig, weil es ist schon vor fast 20 Jahren, dass wir nichts gemacht haben im Restaurant. So ist wichtig, dass jetzt das ist gemacht grâce au Confinement. Ja. Wie in dem Restaurant von 110 Plätzen ist das der Fall in vielen Wirtschaften. Die lange Schließung ist als eine Gelegenheit genutzt worden, für Bauarbeiten durchzuführen. Das Confinement hat sich für die Unternehmen als positiv herausgestellt. Wir haben viel mehr Chantier gehabt, hauptsächlich bei den Restaurateurs. Die haben alle frisch machen lassen. Und wir haben auch andererseits weniger Bestellungen mit der ganzen Copropriété. Da haben die eine Reunion gehabt und da haben sie keinen Vertrag gegeben und keine Decision genommen. Das kommt jetzt wieder später, wenn die Restaurants wieder offen sind. Und gehen die Leute wieder in die Reunion und dann geht es wieder los. Da haben wir nichts groß verloren. Die Einzelinhaber hingegen haben mehr Devis unterschrieben. Das Haus in der Strassburger Robertsau zum Beispiel wird ganz renoviert. 50 Holzfenster wurden gewechselt. Wir haben ungefähr 15% mehr Bestellungen auf 2020. Aus diesem Jahr wollen wir gucken, aber Anfang so ist ganz gut losgegangen. Wir haben richtig viel Demandes für Marché, Espace de vie extérieur, Fenster, Innenausbau, Bibliothek, so Dings, wo die Leute wieder verlangen. Sie wollen länger warten, wir haben mehr Bestellungen, da geht es ein wenig länger. Wir haben Probleme, wenn wir gesagt haben, mit dem Material, wo wir alles gar nicht wissen, wann es kommt. Mit dem Holz, wie gesagt, wir müssen die Terrasse fertig machen, Kuvertüre. Ich weiß gar noch nicht, wann das Holz herkommt. Das gleiche Problem hat auch der Gipser, der auf demselben Bau schafft. Actuellement, c'est la fourniture en plaques de plâtre. Voilà ce qui me reste pour le chantier. Et on a des grandes difficultés à se fournir, clairement. Donc là, aujourd'hui, quand vous commencez un chantier, vous ne savez pas du tout quand vous allez pouvoir le terminer. À l'heure actuelle, non. Un problème qu'on n'avait jamais avant, mais oui, maintenant c'est un peu plus compliqué, quoi. Sur les prochains devis, oui, ça va se ressentir, hein, obligatoirement. Enfin, à partir du moment où moi je ne paye plus cher, ça va être répercuté quelque part, quoi. Das Material ist seltener geworden und die Preise sind gestiegen. Um die 50% für das Metall, 10% für die Gipsplatte und das Holz kostet sogar doppelt so viel als im Jänner. Alle Gewerke sind betroffen. Was jetzt neu ist, wir haben mehr für Material gekauft. Wie bei uns in Europa. Leider kommen noch andere Länder wie Amerika oder bei den Chinesen, die mehr Vorsprung haben als wir, die jetzt dadurch alles aufkaufen. Und wir haben jetzt eine große Penurie für das Material, das wir arbeiten können. Und das ist jetzt ganz schwierig. Und das ist das erste Mal, dass wir das Problem haben. Dazu kommt der große Erfolg von der Renovierungsprogramm, das der Staat unterstützt, für die Häuserisolierung zum Beispiel. Und noch ein anderes Problem, die Beschaffung von qualifiziertem Personal, das mangelt. Eins ist aber sicher, im Elsass wie überall in Frankreich, dort sollen Baustellen nicht fehlen. Ihr Handwerk ist ändert Metzgerei und das ist eine Familiensache. Wir empfangen Jacqueline Riedinger-Balzer bei Frach oder Fresh.
Ich bin Jacqueline Riedinger-Balzer und ich bin Mädchen. Bist du frach oder frech? Frau. Ajo. Mit wem? Mit allen. Ah, voilà. Ja. Mit oder ohne? Mit. Mit was? Mit Möd. Was isst du am liebsten im Elsass? Suppenboststädle. Was denkst du von der Leberwurst im Kaffee zum Morgens? Das habe ich nie können essen. Warum nicht? Ich bin alleweit zu diffizil. Was denkst du von den Vegetariern? Oh je, ben, sie sollen machen, was sie wollen und wir machen, was wir wollen. Was tut die Nerven? Oh, die Elsässer sind immer Hans im Schlugenloch. Was ist für dich das Wichtigste im Leben? Die Familie und unser Geschäft. Es ist wie ein Kindsgeschäft, ein Kind mehr. Schaffst du viel? Ja, ich sollte ein bisschen weniger arbeiten. Kurz oder lang? Kurz, Was? Oh, verdächtig. alles schnell machen, dunkel ist kurz. Machst du alles schnell? Ja, ich will immer viel mehr machen, wie ich machen kann. Und klappt es? Nicht immer.